Salut binander, wisst, het warm Sommer praktisch nie greit, wie sogar seit Anfang Jahr. Alles ist ziemlich trocken. Wir müssen also das Wasser unbedingt sparen und dafür tun viele Leute und Gemeinden Fässer installieren, für das Regenwasser aufzufangen. Für so schöne Tomaten zu bekommen und Liter Sauce für den Winter richten zu können, hat der Roland Rousseau den Sommer viel Wasser gegeben. Hat also entschieden, das Regenwasser aufzufangen. Das Wasser vom Dach läuft hier ins Rohr und wir dann rekuperieren hier mit einem Kuh. Hier läuft das Wasser ins Fass und auf der anderen Seite läuft es wieder raus, wenn das Fass voll ist. Aber hier kann ich es noch benutzen, habe ich eine Hahn und hier geht das Wasser ab bis in den Garten. Mit den 1500 Litern vom Tank geht der Roland 10-mal seinen Garten spritzen, ohne trinkbar Wasser zu benutzen. Das Wasser, normalerweise wird es treten, als wir es trinken und als wir es utilisieren im Haus. Aber hier ist Wasser, wo du gar nicht treten und nimmst. Es ist ein petit goutte d'eau in der Luzerne. Aber wenn alle so machen, voilà, am Moment tut es doch bezahlen. Ne? Eher Sport ist in den letzten Jahren das Barli von Durchsdorf fließt regelmäßig trocken. Das hat der Gemeinderat alarmiert. Er hat also bald 15.000 € investiert, für das alte eindolvene Benzinfass in ein Wasserfass umstellen und 2 so Kessel kaufen. Dank der 18.000 Liter Regenwasser, die sie stockiert hat, hat die Gemeinde teils wichtige Pflanzen den ganzen Sommer spritzen. C'est plein, et encore 600 litres. 600 Liter, ja, encore. Wir haben 300 Meter Herst wieder gepflanzt, also neben dem Dorf. Denn wir haben viel Wasser, wenn Gewitter kommt. Und die haben wir können spritzen, ja. Das hat ganz gut geholfen. Wir haben nicht ein Tropfen Wasser vom Handelswasser gebraucht. Wir haben nur das Regenwasser genutzt. Spar plant noch 2 andere Fässer von 10.000 Liter installieren zu lassen, wie viele andere Gemeinden im Elsass und sonst. Trinkbar Wasser sparen, dann noch teils Platz haben die Einwohner schon ohne machen. À Gérardmer, dès mercredi, pour éviter la pénurie, ce ne sont plus les puits de Romberchamp qui alimenteront la perle des Vosges, mais l'eau du lac elle-même. Ce matin à la Bresse, sécheresse oblige, on prélève de l'eau à même le réseau de la commune. 90 000 litres d'eau vont rejoindre Ventron dans ce camion-citerne de 30 mètres cubes, d'habitude utilisé pour livrer du lait. Das Everlandische Betrieb, das einen Kessel verkauft, für das Regenwasser aufzufangen, hat noch nie so viel geschafft als seit Juli. On n'a jamais eu autant de demandes sur la récupération de pluie. Les gens commencent à être sensibilisés sur le fait que l'eau de pluie tombe du ciel, qu'elle est gratuite. Quand j'ai commencé à faire la récupération de pluie, je passais pour un extraterrestre. Et ces derniers temps, là, je dirais que ces 5-6 dernières années, on a 20% de hausse tous les ans. Ceux-là, il faut qu'on leur commande. La B125, elle est vendue. Kunden bestellen immer größere Fässer, besonders aus Beton, zum Eindalben. Die sind in Belgien fabriziert. Also, da haben wir jetzt 5000 Liter. Es geht, wir haben die kleinste ist 300 Liter, also als Betonfass. Und es geht bis 20.000 Liter. Das ist jetzt unser Bestseller. Also das ist 10.000 Liter, das machen wir fast jede Woche bei den Kunden. So ein Tank geht bis zu 10.000 € kosten, wenn er eingerichtet ist. Als Regenwasser auch für das Kabinett und die Waschmaschine benutzt wird, wie das hier. Investieren hilft aber, die Wasserfaktur zu verringern. 50% de cette facture d'eau peut être économisée grâce à la récupération d'eau de pluie. L'arrosage hectare, c'est 6% à peu près, les toilettes, c'est 20% et la machine à laver, c'est à peu près 15%, donc ce qui représente à peu près 50% d'économie grâce à l'eau de pluie. Finanzielle und ökologische Gründe wollen für das Regenwasser retten. In Frankreich braucht eine Person ungefähr 150 Liter Wasser pro Tag. Und jetzt ist Zeit für Frau oder Fresh mit dem Peter Reis. Er tut gerne im Wald herumspazieren mit seinen Kumpels vom Club Vosgien Foubord.
Ich bin der Reisepeter, Club Vosgien von Bach. Warum bist du im Club Vosgien? Hauptsächlich wegen der Gesundheit. Als wir ein bisschen abspacken können. Bist du frech oder frisch? Ich bin frech, aber ich bin nicht immer frech genug. Was ist die schönste Souvenir im Wald? Schönste Erinnerung im Wald, ich glaube, die habe ich nicht verraten. Das ist ein bisschen intim. Aber eine schöne Erinnerung ist, wo wir noch als Schülerbuben von Eichhofen auf den Odiliebergen gelaufen sind. Was hast du am liebsten im Elsass? Meine Frau. Auto oder Velo? Ein Barinov Auto und Barinov Velo. Mit oder ohne? Also wenn man zum Beispiel von Kaffee redet, ist es ohne Zucker, aber mit Schnaps. Wie flürst du auf Elsassisch? Ich führe jetzt ein bisschen, weil es der Papa alles gemacht hat. Er hat gesagt, Gott. Ich sage es nicht, aber es gehört gesagt. Kurz oder lang? Ein langes Leben und ein ganz kurzes Ende.